ready for a new challenge. We'll go through the 100 most frequently used verbs and important phrases in 10 days. Versuchen. Ich versuche. Ich habe versucht. Sie versucht, jeden Tag glücklich zu sein. Sie versucht, jeden Tag glücklich zu sein. She tries to be happy every day. Sie hat versucht, kreativ zu sein. Sie hat versucht, kreativ zu sein. She tried to be creative. Reden. Ich rede. Ich habe geredet. Sie redet oft mit ihren Freundinnen am Telefon. Sie redet oft mit ihren Freundinnen am Telefon. She often talks on the phone with her girlfriends. Er hat mit seinen Kollegen geredet. Er hat mit seinen Kollegen geredet. He talked with his colleagues. Helfen. Ich helfe. Ich habe geholfen. Sie hilft ihren Eltern im Haushalt. Sie hilft ihren Eltern im Haushalt. She helps her parents with the household. Er hat seinem Freund beim Reparieren des Fahrrads geholfen. Er hat seinem Freund beim Reparieren des Fahrrads geholfen. He helped his friend repair the bicycle. Erzählen. Ich erzähle. Ich habe erzählt. Sie erzählt von ihren Lieblingsbüchern und Filmen. Sie erzählt von ihren Lieblingsbüchern und Filmen. She talks about her favorite books and movies. Im Interview hat er von seinen Hobbys erzählt. Im Interview hat er von seinen Hobbys erzählt. In the interview, he talked about his hobbies. Suchen. Ich suche. Ich habe gesucht. Sie sucht nach einem passenden Geschenk. Sie sucht nach einem passenden Geschenk. She's looking for a suitable gift. Gestern hat er nach seinem Handy gesucht. Gestern hat er nach seinem Handy gesucht.
Yesterday, he looked for his phone. Liegen. Ich liege. Ich habe gelegen. Im Park hat er auf der Wiese gelegen. Im Park hat er auf der Wiese gelegen. In the park, she was lying on the grass. Sie liegt entspannt am Strand. Sie liegt entspannt am Strand. She's lying relaxed on the beach. Studieren. Ich studiere. Ich habe studiert. Er hat an der Universität in Wien studiert. Er hat an der Universität in Wien studiert. He has studied at the University of Vienna. Sie studiert Kunst und malt in ihrer Freizeit. Sie studiert Kunst und malt in ihrer Freizeit. She studies art and paints in her free time. Hoffen. Ich hoffe. Ich habe gehofft. Sie hofft in der Zukunft auf ihr Glück. Sie hofft in der Zukunft auf ihr Glück. She hopes for her happiness in the future. Nach dem Vorstellungsgespräch hat er auf den Job gehofft. Nach dem Vorstellungsgespräch hat er auf den Job gehofft. After the job interview, he hoped for the job. Vergessen. Ich vergesse. Ich habe vergessen. Beim Rausgehen vergisst sie ihren Ausweis. Beim Rausgehen vergisst sie ihren Ausweis. When going out, she forgets her ID. In der Eile hat er die Termine vergessen. In der Eile hat er die Termine vergessen. In a hurry, he forgot the appointments. Sitzen. Ich sitze. Ich habe gesessen. Im Zug sitzt sie und schaut aus dem Fenster. Im Zug sitzt sie und schaut aus dem Fenster. In the train, she is sitting and looking out the window. Nach der Arbeit hat er auf der Terrasse gesessen. Nach der Arbeit hat er auf der Terrasse gesessen. After work, he has sat on the terrace.
Thanks for watching, and please don't forget to subscribe.